dritte von Federer nach Moskau wird zum Ausgang C40 begeben. Attachment Mrs. Federer booked to Moscow is requested to proceed to gate C40. Открытые пассажиры Доценко, Papadova, Lynchenko, Strecker und Legflug nach St. Petersburg werden zum Ausgang C41 gegeben. Der Transmitter des Docenko, Papadova, Lynchenko, Strecker and Legflug to St. Petersburg are requested to proceed to gate C41.